Hallo und herzlich willkommen hier auf meinem YouTube-Kanal. Schön, dass du dieses Video angeklickt hast. Ja, heute nur mal ganz kurz wollte ich euch mal alt versus neu vorstellen, was völlig banal ist, aber ein sehr wichtiges Teil, was bei einem Kamin eine wichtige Funktion hat, und zwar das Ascherost. Und bei dem Ascherost beim Kamin handelt es sich um ein gusseisernes Gitter, welches verhindert, dass das Brennholz bzw. die Glut einfach nach unten in den Aschekasten reinfällt und unten versehentlich dann vielleicht weiter brennt. Mit dem Gitter ist gewährleistet, dass einfach die Glut nicht mehr durchrutschen kann, sondern erst wenn sie selber dann verglüht ist, fällt dann einfach nur noch die Asche durch. Und es verhindert auch, dass sich unnütz Asche im Brennraum ansammelt, sondern nach und nach dann einfach durchrieselt und dann unten im Auffangbehälter dann aufbewahrt wird. Ja, ich wollte euch einfach nur mal kurz zeigen, wie man dieses wechselt, und ich habe mir ein neues besorgt gehabt und wie gesagt, jetzt seht ihr, wie ich das tausche. Ich wünsche euch viel Spaß bei dem Video. Wie man jetzt hier wunderbar sehen kann, ist mein altes Ascherost wirklich jetzt schon völlig kaputt. Es ist verbogen, hier fehlt sogar schon ein Stück. Also die unglaubliche Hitze des Kaminfeuers hat sein selbiges dazu getan und beigetragen. Und naja, wie lange habe ich den Kamin jetzt schon? Das muss ich mal überlegen, 13 Jahre, und seit 13 Jahren ist das Rost drin und seit 13 Wintern wurde hier oft sehr gut geheizt. Also logisch, dass dann auch das irgendwann einmal seinen Geist aufgibt. Ja, und nun werden wir das mal einfach austauschen. Das heißt, ich nehme jetzt mal diese Teile hier raus. So. Und ich werde jetzt einfach das neue Rost einsetzen. Ja, darauf ist dabei natürlich dann auch zu achten, dass man die richtigen Maße nimmt. Das war gar nicht so einfach, weil ja das andere schon völlig deformiert ist und man das eigentlich überhaupt gar nicht mehr richtig verwenden kann. Und in meinem Fall habe ich aber das Richtige gekauft. Das ist 18 auf 24, also 18 hier in der Tiefe und 24 cm, nee, nicht 24, 22 cm hier in der Breite. Genau, ja. Das wollte ich einfach nur mal kundtun. Das ist das neue Ascherost hier für meinen Kamin im Wohnzimmer. Das war mein kleiner Film dazu, wie man das Ascherost in einem Kamin ganz einfach austauscht. Jetzt habt ihr mal gesehen, wie ein altes aussehen kann, wenn es 13 Jahre in Benutzung war. Und vor allen Dingen, ihr konntet auch mal sehen, wie das Neue im Gegensatz dazu aussieht. Also alt versus neu. Ja, in dem Sinne, vielen Dank fürs Zusehen. Wenn dir dieser Film gefallen haben sollte, dann würde ich mich darüber freuen, wenn du ihm einfach einen Daumen nach oben geben würdest. Und solltest du meinen Kanal noch nicht abonniert haben, na, dann hol das mal ganz schnell nach. Drück hier unten den Abo-Button. Und wenn du keine weiteren Filme von mir verpassen willst, ja, dann drück mal einfach den Button für die kleine Glocke, damit ihr immer über die neuesten Uploads von mir informiert werdet. In dem Sinne, vielen, vielen Dank fürs Zusehen. Ich wünsche euch alles Gute und wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Tschüss.